Prinzessin Caroline von Bourbon-Parma Vollständiger Name Carolina Maria Theresia Josefina entstammte dem Haus Bourbon-Parma und wurde durch Heirat mit einem sächsischen Prinzen die Mutter zweier sächsischer Könige. Leben Caroline war die älteste Tochter von Herzog Ferdinand von Parma, Pia Inza und Gua Stalla aus dessen Ehe mit der Erzherzogin Maria Amalia von Österreich. Prinzessin Caroline heiratete am 22. April 1792 in Parma bzw. am 9. Mai 1792 in Dresden Prinz Maximilian von Sachsen, den jüngsten Bruder von Kurfürst Friedrich August III., da alle älteren Brüder Maximilians, sowohl die Prinzen Karl und Josef von Sachsen, die bereits in jungem Alter verstarben, Als auch Kurfürst Friedrich August und Kurprinz Anton keine überlebensfähigen männlichen Nachkommen zeugten, stand Maximilian 1796 an zweiter Stelle in der Thronfolge des Kurfürstentums und späteren Königreichs Sachsen. Prinzessin Caroline starb bereits 1804 im Alter von nur 33 Jahren in Dresden und wurde in der Vertiner Gruft der katholischen Hofkirche beigesetzt. Nachkommen Das Paar hatte gemeinsam folgende sieben Nachkommen Amalia Maria Ferdinanda Lemniskate Großherzog Ferdinand III., der Toskana, Friedrich August II., König von Sachsen, Clemens Maria Josef Nepomuk, Alois Vincenz, Xavier Franz de Paula, Franz de Valois, Joachim Benno Philipp, Jakob Maria Anna Lemniskate Großherzog Leopold II., der Toskana, Johann König von Sachsen, Maria Josefa Lemniskate König Ferdinand VII., von Spanien,